Shoppe Berlin macht No Juice. Kein Kunststück, ist ja auch eine Brauerei. Jetzt bei ProbierTV. Hallo, servus und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von ProbierTV. Mein Name ist Martin und heute präsentiere ich euch mal wieder ein alkoholfreies Bier und das aus einer der bekannteren Craft-Bier-Schmieden aus Deutschland. Und zwar, ich zeige es euch erstmal von oben, Schoppebräu aus Berlin hat das No Juice gemacht und vermutlich will er uns nicht sagen, dass da kein Saft drin ist, weil das weiß man ja, aus seinem Haus kommen wirklich nur geile Biere, sondern man muss, wenn man unterwegs ist und das Auto fährt, nicht auf Saft umsteigen, sondern man kann mit No Juice auch ein gescheites Bier trinken. Ist ein Pale Ale von der Stilistik her. Unter 0,5 Volumenprozent Alkohol, 7 Grad Stammwürze und 30 Bittereinheiten werden versprochen. Wiener Weizen und Roggenmalz, das fand ich sehr spannend, hier in diesem Bier verarbeitet. Und Citra, Mosaik und Simcoe sind die drei Hopfensorten. Ich glaube, damit ist eigentlich alles angerichtet, was ein geiles Pale Ale machen kann. Und schauen wir nochmal gerade, 29 Kilokalorien pro 100 Milliliter. Ich glaube, das kann ich mir heute Abend noch leisten. Und dann schauen wir einfach mal, was da zum Vorschein kommt. Und da haben wir dann ein schönes, orange-gelbes Bier. Ein Fingerbreit Schaum obendrauf. Wirklich schöne, gleichmäßige, kräftige Trübung. Und den Schaum, den kleistern wir wirklich schön ans Glas. Schaum schön feinporig, aber nicht so. Oh, der verzieht sich schon langsam ein bisschen. Also in der Nase hat man diese leichte metallische Note, die alkoholfreien Bieren leider immer wieder anhängt. Es ist nicht ganz so intensiv und es ist auch vor allen Dingen, es passt lustigerweise zu dieser Fruchtnote, die mit dabei ist. Es ist so ein bisschen Zitrusfrucht. Ist ein bisschen Birne dabei. Eigentlich passt das ganz gut. In diesem Sinne, cheers. Hui. Also, ganz ehrlich, es ist auch wieder eins dieser alkoholfreien Biere. Da kannst du einem die Augen verbinden, aber das schmeckst raus. Das ist alkoholfrei. Das ist aber jetzt wirklich weiter was Schlimmes, weil es ist gut gekühlt, es ist trotzdem ein gutes Bier. Es hat, wie gesagt, diesen metallischen Einschlag auch im Geschmack. Ist schön schlank, schön süffig. Man merkt vor allen Dingen Weizen und Roggen. Das finde ich sehr, sehr angenehm. Es gibt im Ganzen, trotz seiner Schlankheit, ein gewisses Mundgefühl. Ich will jetzt nicht sagen Vollmundigkeit, aber es geht so in diese Richtung. Und auf der anderen Seite spielt dann eben so ein bisschen Pfirsich, Zitrusfrucht es hat auch eine schöne Bitterkeit, ehrlich gesagt. Also diese 30 Bittereinheiten, die von der reinen Papierlage her da sind, muss ich ganz ehrlich sagen, kommt mir von der Bittere ein Tick mehr vor. Also das ist so 40, 45, hätte ich jetzt mal persönlich vermutet, wenn ich nichts gewusst hätte. Und auch spannend, dieser metallische Ton, von dem ich gesprochen habe, der verschwindet. Der ist nicht mehr da. Entweder habe ich mich jetzt irgendwie dran gewöhnt oder er ist zumindest geschmacklich für mich jetzt nicht mehr wahrnehmbar. Finde ich sehr, sehr angenehm. Passt für mich hervorragend. Und jetzt ist es eigentlich nur noch ein leichtes, sehr schlankes Pale Ale geworden. Schöne Frucht dabei. Schöne Malznoten bzw. Weizen und Roggen, in dem Fall eher so die dominanten Träger hier auf der Seite. Und auch die Bittere hinten im Nachtrunk schiebt schön durch, hat dann auch von der Fruchtigkeit her eigentlich keinen nennenswerten Abfall hinten im Nachtrunk. Das läuft einfach so schnurstracks durch. Von ProbierTV, deshalb für das No Juice von Schoppebräu gibt es 3,5 Punkte für das No Juice alkoholfreie Pale Ale aus Berlin
von Schoppebräu. Wenn ihr andere Biere kennt, die alkoholfreier sind, aus Craftbeerschmieden kommt, dann sagt mir Bescheid bei YouTube, Facebook oder auch im Blog. Ich würde sie gerne mal ausprobieren, weil ich finde, das ist ein spannendes Thema und da gibt es mittlerweile richtig, richtig, richtig gute Sachen. Und das Schoppebräu No Juice ist ein Beispiel dafür. Ich sage danke fürs Zuschauen, danke fürs Kanal abonnieren. Morgen sehen wir uns wieder beim nächsten Bier hier bei Probiert TV. Bis dann, tschüss, Papa, Servus, Prost und Ahoi. Cheers.